Songbook Das Songbook ist eine programmierbare Musikdatenbank und eine mächtige Funktion Ihres PA300. Mit dem Songbook-Taster der Selection-Taster-Gruppe rufen Sie eine Liste mit Songtiteln auf. Wenn Sie einen Titel wählen, wird automatisch ein Style, Standard-MIDI-File, Karaoke-MIDI-File oder MP3 geladen, mit dem Sie diesen Song darbieten können. Den von Kork bereitgestellten Titeln kann man auch eigene hinzufügen. Tippen Sie auf einen Spaltenkopf, um die Titel nach verschiedenen Kriterien zu sortieren. Tippen Sie auf den Song A Day in Paradise, dann auf Select. Sie wechseln automatisch in den Style-Play-Modus. Der passende Style mit den optimalen Intro- und Variation-Parts ist schon vorbereitet. Auch vier STS sind mit dem Songtitel gespeichert. Drücken Sie Start. Zusätzlich werden Tempo, Effekte und so weiter geladen. Drücken Sie Stop. Obwohl die gelisteten Songtitel etwas von den Originaltiteln abweichen, kann man schnell erkennen, was gemeint ist. Sie können die Titel auch nach Belieben editieren, indem Sie zuerst auf Book Edit 1 tippen und dann auf Write. Wenn Sie das T berühren, gelangen Sie zum Text-Input-Bildschirm. Tippen Sie auf Cancel oder drücken Sie zweimal Exit. Wir erstellen jetzt mit einem Style unseren eigenen Songbook-Eintrag. Gehen Sie mit Exit zur Hauptseite des Style-Play-Modus und wählen Sie aus der World-Kategorie die Option Vierviertel Flamenco. Drücken Sie Exit. Wir können den Style genauso einrichten, wie er später erscheinen soll. Zum Beispiel Variation 2 mit Intro 2 als Einleitung. Wählen Sie immer zuerst die gewünschte Variation, dann das Intro. Das Tempo setzen wir auf 123 BPM. Zurück zum Songbook. Wir sind noch auf der Book Edit 1 Seite. Tippen Sie auf New Song. Die Box ist automatisch abgehakt, damit die vier mit dem Style gespeicherten SDS einbezogen werden. Auf der Book Edit 2 Seite gibt man Infos zum Songgenre, Künstler und so weiter ein, um später einfacher einen Songtyp suchen zu können. Tippen Sie auf das T, um zur Namenseingabe zu gelangen. Man kann sogar die Key-Info speichern, um die Tonart des Songs nicht zu vergessen. Auf der Book Edit 3 Seite kann man weitere Parameter mit dem Songtitel speichern, etwa den Status von Synchrostart. Wenn Sie fertig sind, tippen Sie auf Write. Tippen Sie auf T und nennen Sie den Song-Eintrag My Song. Vor dem Speichern im Songbook haben wir den Style nur etwas verändert. Aber man kann den Style auf verschiedene Weise an ein breites Spektrum von Songs anpassen. Man kann auch die Instrumentierung ändern und den Electric Bass auf der Bassspur durch einen Synth-Bass ersetzen oder sogar die Sounds und Effekte editieren oder wechseln. Wobei der Original-Style weder modifiziert noch kopiert werden muss, um die Anpassungen durchzuführen. Gehen Sie zur Book-Seite. Und da ist unser Song-Eintrag. Das PA300 enthält anfänglich weder MIDI-Dateien noch MP3s und alle werkseitigen Songtitel basieren auf Styles. Jetzt fügen wir dem Songbook ein Standard-MIDI-File vom USB-Stick hinzu. Wie bei unserem neuen Style werden wir alles wunschgemäß einrichten und im Songbook speichern. Verlassen Sie das Songbook mit Exit und wechseln Sie in den Song-Play-Modus. Laden Sie eine MIDI-Datei. Zum schnellen Speichern eines Song-Eintrags halten Sie den Songbook-Selection-Taster gedrückt, um den Save-Bildschirm aufzurufen. Sie sehen den aktuellen Namen des Standard-MIDI-Files, den wir so belassen. Tippen Sie auf OK. Dann Yes. Fertig. Auf die gleiche Weise hätten wir auch ein MP3- oder Karaoke-MIDI-File im Songbook speichern können. Songbook-Einträge kann man nachträglich editieren und ergänzen. Etwa mit weiteren STS und Texten. Zurück zum Songbook. Wählen Sie eine andere Performance. Haken Sie auf der BookEdit 1-Seite diese STS-Write-Current-Box ab und wählen Sie STS 1 als Speicherziel. Gehen Sie zu BookEdit 3. Eine .txt-Datei mit dem Songtext ist bereits erstellt und auf dem USB-Stick gespeichert. Jetzt tippen Sie auf Browse, navigieren zum USB-Laufwerk, tippen auf die .txt-Datei und dann auf Select. Um alles zu speichern, tippen wir auf Write. Ändern den Namen nicht, tippen auf OK und zur Bestätigung auf Yes. Auf der Book-Seite wählen Sie den gerade erstellten Songbook-Eintrag. STS 1 ist perfekt. Drücken Sie Lyrics, um den Text aufzurufen. Allerdings folgt der Text nicht dem Song. Man kann die Textseiten mit dem Scrollbalken wechseln oder diese Funktion einem optionalen Fußschalter zuweisen. Zurück zum Songbook. Performer bereiten für ihre Show eine Setliste mit Songs vor. Mit dem Songbook kann man mehrere eigene Listen erstellen. Gehen Sie zur Customlist-Seite. Hier können Sie die gewünschte Liste wählen. Cork hat bereits einige vorbereitet. Wenn Sie das Page-Menü öffnen, Enable List Edit abhaken und neben dem Menü auftippen, wird die List Edit-Seite verfügbar. Man kann eine vorhandene Liste editieren oder eine neue erstellen. Tippen Sie auf New List und bestätigen Sie mit Yes, um der neuen Liste unseren ersten Songtitel hinzuzufügen. Zurück zur Book-Seite. Mit dem Scrollbalken oder dem Wählrad kann man die Songtitel nach dem Song durchsuchen. Oder den Shift-Taster gedrückt halten und auf die Endpfeile des Scrollbalkens tippen, um in der Songliste alphabetisch zu springen. Wir benutzen die Search-Funktion. Drücken Sie den Search-Taste. Tippen Sie auf die Textbox und geben Sie den gesuchten Namen teilweise oder komplett ein. Geben Sie Mai ein. Und berühren Sie Search. Hier sind alle Songbook-Einträge mit Mai im Namen. Hier ist unsere. Tippen Sie auf ihn, dann auf Select. Mit dieser Search-Funktion kann man in vielen Modi nach Ressourcen wie Styles, Performances und so weiter suchen. Nach der Songwahl tippen Sie auf Add to List. Auf der List-Edit-Seite finden Sie unseren Song. Zurück zur Book-Seite, um zwei Songs hinzuzufügen. Zurück zur List-Edit-Seite. Man kann Titel wählen und mit dem Move-Up-Down-Pfeilen verschieben. Die Liste ist fertig. Tippen Sie auf Write zum Benennen. Und auf OK zum Bestätigen des Textes. Dann OK und Yes zum Speichern. Öffnen Sie das Page-Menü und deaktivieren Sie Enable List Edit. Tippen Sie auf das Custom List-Tab. Hier ist unsere Setliste. Verlassen Sie das Songbook mit Exit. Unter cork.com können Sie einen Songbook-Editor für PC gratis herunterladen. Dies ist ein mächtiges und nützliches Tool mit schnellem Mehrfach-Import von Standard-MIDI-Files und MP3s und vielen Editierfunktionen. Hier finden Sie auch ein Video mit detaillierten Beschreibungen des Songbooks und Editors. Hier sind die Klarbschung des Textes. Über die Spielerna sind einfach core-ана. Verw Census-Nerd- предinglich. Noritas ZD-E tincesso.